Heinrich Heine, Heinrich Heine, Belsatzar, Heinrich Heine, Belsatzar. Die Mitternacht zog näher schon, In stummer Ruh lag Babylon. Nur oben in des Königsschloss, Da flackert's, da lärmt des Königs Tross, Dort oben in dem Königssaal, Belsatzar hielt sein Königsmahl. Und die Knechte saßen in schimmernden Reihen Und leerten die Becher mit funkelndem Wein, Es klirrten die Becher, es jauchsten die Knecht, So klang es dem störrigen König gerecht. Des Königs Wangen leuchteten Glut, Im Wein erwuchs ihm kecker Mut, Und blindlings reißt der Mut ihn fort, Und er lästert die Gottheit mit sündigem Wort, Und er brüstet sich frech und lästert wild, Die Knechten schar ihm Beifall brüllt, Und der König rief mit stolzem Blick, Der Diener eilt und kehrt zurück, Er trug viel Güldengerät auf dem Haupt, Das war aus dem Tempel Jehovas geraubt. Und der König ergriff mit frevler Hand Einen heiligen Becher, gefüllt bis am Rand, Und er lehrt ihn hastig bis auf den Grund, Und rufet laut mit schäumendem Mund, Jehova, dir kündig auf ewig hohn, Ich bin der König von Babylon. Doch kaum das grause Wort verklang, Dem König war's heimlich im Busen bang, Das gellende Lachen verstummte zumal, Es wurde leichenstill im Saal, Und sie, und sie, an weißer Wand, Da kam's hervor, wie Menschenhand, Und schrieb, und schrieb, an weißer Wand, Buchstaben von Feuer, Und schrieb, und schwand. Der König stierenblicks, da saß, Mit schlotternden Knien und Totenblaß, Die Knechten schar, saß kalt, durchgraut, Und saß gar still, gab keinen Laut. Die Magier kam, doch keiner verstand, Zu deuten die Flammenschrift an der Wand, Und Belsatza ward aber in selbiger Nacht Von seinen Knechten umgebracht.